Und willkommen zum neuen Part. Let's play Mario Golf World Tour. Oh mein Gott. Wir machen jetzt nochmal weiter mit einem neuen Part. Let's play Mario Golf World Tour. Ach so. Sorry. Das musste mal sein. Das egal. So. Baller gibt's. Wir hätten einfach mal Bock kommen. Heute machen wir gar keinen Ballers Club Besuch. Heute machen wir sofort. Ein Match gegen irgendeinen Dude. Machen sofort gegen ein Dude. Irgendwie so Match. Was soll's. So. Okay. Nehmen wir mal Boohoo. Boohoo. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Und bin heute mal im... Ähm. Machen drei Löcher. Oh ne. Komm. Machen sechs Löcher. Und die Partie los. Hoffentlich heute euch. Heute mit mir. Im Peach Schlossgarten Spaß zu haben. Ich werde auf jeden Fall viel Spaß haben. Nur eher vielleicht... Jetzt nicht unbedingt. Aber... Ja. Vielleicht doch. Aber ich werde auf jeden Fall viel Spaß haben. Auch die Videos zu schauen. Weil manchmal guck ich jetzt ja auch meine Videos an. Weil ich die echt gut finde. Und die Musik die klingt echt gut oder? Gefällt euch auch die Musik hier von Peach Schlossgarten hier in Mario Gold Voltour. Die ist echt ganz schön grandios geworden. Eine gute Umsetzung auf jeden Fall. So. Gucken wir mal ob wir das Loch reinbekommen. Schade. Was soll's. Ist nicht so schlimm. Ist nicht schlimm. Und nochmal. Und nochmal. Und knapp Boom. Yeah. Das war echt gut. Das war echt gut. Das war echt super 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 super. Ja. Gut. Und. Das war genau. Und nochmal. Knapp Boom Baby. Und... Nooo. Das war echt gut. Nur jetzt noch hier. Tempo. Ballaba. Gut gemacht. Danke. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. War auch ganz gut. Genau. Nicht schlecht. Bram. Sch. Tempo rausgeholt. So muss er nicht anders. So spielen macht wie gesagt immer viel Spaß. Das war das. Das. Das machen mir immer viel Spaß beim Spiel. Das. Das. Ich merke ja auch auch einfach nicht. So. Ja. Hier hagärt. Schlau. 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 Pratschneu. Schlau. Schlau. das war das war das war wasser im juli sowie okay ok ist egal und ist nicht auf keinen fall was nicht schlecht oh gott das egal